Alkohol, ein leichtes Genussmittel oder doch der sichere Weg in den Tod? Auf einer Party Ey Martin, reich doch langsam, lass dir jetzt los Tschüss doch mal und trink lieber ein, hier nimm's Ne, lass mal lieber Du Spießer, trinke ich ihn eben Ey Martin, glaubst du nicht, du hast genug? Schließlich bist du mit dem Auto hier Ja, ist auch gut, Alter, dann komm, aber ich fahr, verstanden, ist die Kamera von meinem Alten Ne, hör auf zu spinnen, du bist voll Entweder ich fahr oder du gehst zu Fuß Wird schon nichts passieren, die 5 Kilometer, also komm, Kathi Ne, ich bin doch nicht lebenslüge, ich geh zu Fuß Ah, tschau, ihr Spinner Martin und Tim auf dem Weg nach Hause Martin, pass auf, da hinten kommt ne Kurve Du Angst hast ja, also ein Controller ist Hochzeug Nein, du fährst viel zu schnell BOOM Martin und Tim auf dem Weg nach Hause Martin und Tim kamen von einer Straße ab und fuhren mit 120 Kilometer pro Stunde gegen einen Baum Tim war sofort tot, Martin wurde nur leicht verletzt Produziert von uns Trinke Alkohol nur in Maßen und nicht in Massen Und denke dran, Alkohol am Steuer, das wird teuer Und ist leider nicht immer nur mit Geld zu bezahlen Stuhl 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 Stuhl